Man müsst grad noch wissen, wo die Flugabwehr is. Da könnt ma ein bissel bombardieren. Ja. Schneller! Und etwas schneller in den Tod. Sehr wohl, Herr Oberst. Aber wo wird's denn gerädlich? Haha, Flugabwehr. Artillerie ist bereit. Aber Freunde, die Zeiten sind vorbei. LKW bereit. Wird gemacht. Ab heute wird bombardiert. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Los geht's. LKW bereit. Artillerie ist bereit. Alter, da hab ich jetzt neun Geschütze. Respekt. Pioniere bereit. Werd's versuchen. Pioniere bereit. Bei der Versorgung is aa da. Da kann's rund gehen an der Front. Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Artillerie ist bereit. Die volle Breitseite. Die wollen ich aa geben. Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Herr Oberst. Ja. Bereit zum Angriff. Schneller! So, was sagt denn das? Herr Oberst. Schnell! Artillerie ist bereit. Bist du ready? Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Bereit zum Angriff. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Motor an. Alter, meine Panzerlein sind aa bereit. Wir sind bereit. Los, los, los! Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Soll ein bissel versorgen, gell? Pioniere bereit. Schneller! Du bist ja da, gibt da noch was. Bereit zum Angriff. Ja. Wir tapferen Landser, wir greifen an. Ja. Oh Scheiße, da komm ich gar nicht. Sehr wohl, Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Ja. Eigentlich muss ich rundum, oder? Zur Brück. Das heißt, man könnte ja außen rundum rennen, oder? Die bleiben besser. Ja. Löscht. Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Herr Oberst. Jawohl. LKW bereit. Jawohl. Sind unterwegs. Sind unterwegs. Balla, so viele LKWs brauch ich gar nicht. Los geht's. Sehr wohl, Herr Oberst. Herr Oberst. Los, los, los! Das gibt's doch überhaupt nicht. Ja gut, ich probier's mit der Duri, oder? Vielleicht is er besser. Hätt ich voll eine reingedrückt, meine aber. Zur Not greif ich se einfach von hinten an. Ja. Ja. Kommt er bis da oben? Bereit zum Angriff. Artillerie ist bereit. Ja. Herr Oberst. Schneller! Ja gut, da hinten wird's haarig, gell? Da stehen sie wieder. Artillerie ist bereit. Tötet sie! Vorwärts, Kameraden! Bereit zum Angriff! Herr Oberst! Artillerie ist bereit. Ja. Los, los, los! Ja. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Herr Oberst. Angetreten. Ja. Die Kameraden sind tot. Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Aha, da erinnert. Aber meine Reichweite Artillerie ist bereit. ist begrenzt, gell? LKW bereit. Das heißt, man müsste sich wieder umparken. LKW bereit. Bereit zum Angriff. Schneller! Schneller! Aber die Burschen da drin, das geht ja nicht klar. Mit der Infanterie. LKW bereit. Ja, die parkst du mal. Gut. Da oben. Ja. Einheit bereit. Wir sind bereit. Schneller! Wir sind bereit. Los geht's! Bereit zum Angriff. Herr Oberst. Schnell! Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! LKW bereit. LKW bereit. Pass auf, die Nummer speichern. Ja. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Ja. Schneller! Oh, die Bude brannte. So gut ist der Plan. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Freunde, die links. Ja. Weißt du? Das ist nicht gut. Feindlicher Beschuss. Schnell! Artillerie ist bereit. Sind unterwegs. Bereit. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Da muss doch mal durch. Wird gemacht. Hört mal die Musik. Wir sind bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Einheit bereit. Los, los, los! Herr Oberst. Los, los, los! LKW bereit. Sind unterwegs. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Ja, und die Mopeds, trifft die ganz gut. Los, los, los! Die brauchen welche an der Front. Bereit zum Angriff. Jawohl, Herr Oberst. Sehr wohl, Herr Oberst. Los, los, los! LKW bereit. Pioniere bereit. Zu Befehl. Ja. Schneller! Und schneller! Durch die feindlichen Linien. LKW bereit. Oh Mann, das geht so immer. Wird gemacht. Artillerie ist bereit. Bei der Wehr sind natürlich da durch, gell? Da, wo es am schönsten ist. Artillerie ist bereit. Die Luftabwehr ist geplättet, gell? Aha, da hinten. Oh Mann, das geht so. Ja. Schneller! LKW bereit. Ja. Bei der LKWs. Los geht's. Autobahn. Bereit. Jetzt geht's rund. Zum Angriff. Ja. Die stehen da hinten. Schneller! Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Bereit zum Angriff. Schneller! Los, los, los! Ja. Wenn ich voll eine reingedrückt habe. Schneller! Schnell! Feuer! Schneller! Ja, Buam. Ja. Da ballert mer munter. Bereit. Sehr wohl, ja, Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Hey, Monat, die Buam san aa fort. Erfolgreich in den Tod geschickt. Schneller! Pass auf, ich speich emol. Wir sind bereit. Mein Panzertruppchen. Ready. Los, los, los! Pass auf, da gleich mol in Stellung. Mir bredeln durch. Aber da hinten, Mann, wird grädlig. Zu Befehl. Wie schaut's denn aus? Kann die was ausrichten? Einheit bereit. Weiter geht's. Gleich kummen mir bis do oba. Zur legendären Wolga. Motor an. Aber komm, geh, kann ich da unten. Ja, Scheiße. Natürlich eine Luftabwehr. Los geht's. Also bitte, hier is gut, gell? Los, los, los! Wie schaut's da hinten aus? Die Feinde dort zu Haus? Motor an. Ja, nicht, aber da unten. Einheit bereit. Ja, warte mal. Ja. Schneller! Los, los, los! Wir sind bereit. Weiter geht's. Angriff! Weiter geht's. Vorwärts! Löschen sie aus. Motor an. Einheit bereit. Los, los, los! Verwenden wir vorwärts. Durch die feindlichen Linien. Wobei, da hinten die Verteidigung grenzt schön. Einheit bereit. Aber da drin. Artillerie ist bereit. Oh Mann, jetzt geht's also. Bereit zum Angriff. Einheit bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Ja, man müsste fast die da vorne bereinigen, oder? Hätt ich gesagt. Herr Oberst. Los, los, los! Und ich glaub, wo die Flugabwehr is, das weiß man nicht. Die macht mer zu schaffen. Artillerie ist bereit. Herr Oberst! Ja. Ki war zumindest überfordert. Einheit bereit. Weiter geht's. Wo sagt, wenn ich do mit aller Herd einbrisch? Is der Plan gut? Los, los, los! Wahrscheinlich is der Plan bescheuert. Ja gut, da sind bestimmt, oder? Da drin. Weiter geht's. Feind in Sicht. Schneller! Angriff! Feind in Sicht! Schneller! Ja, ich sag, so schlecht war das gar nicht. Waren ein paar Verluste mit drin, ich kenn dazu, gell? Weiter geht's. Ja, pass auf, Mann. Zu Befehl. Schaut ja besser aus. Einheit bereit. Ja, der Drohnen geht wieder, gell? Schneller. Herr Oberst. Ja. Die Maschinen mit durch, gell? Das ist nicht. Scheiße. Der hat immer noch was. Dieser Sack. Vorwärts! Artillerie bereit. Ivan, ausziehen. Ja. Ja. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Alter, wer zieht da ein, gell? Vorwärts! Ja. Schneller! Ja. Oder nicht? Der ist doch nicht so beliebt. Ja gut, war die Zwangsräumung. Herr Oberst. Los, los, los! Wir sind bereit. Okay, bumm. Einheit bereit. Bei der, die Bummel auf die 5.